Jups. Wie man eigentlich ab einem gewissen Zeitpunkt, wenn es einfach zu verwürfelt ist, auch kann normal spielen. Pink Brain Train! Oh, darf ich zuerst? Nein, das ist ein Bonus-Turn. Ich kann. Doch, Was? ich kann nachher holen. Hä, wieso? Ah, ein Bonus-Turn, nicht ein Bonus-Lane. Was hast du? Ist Blitz? Blitz tatsächlich. Unglaublich, das fängt schon wieder super an. Übrigens, so meine Spielglückauswertung sagt, das ist haargenau absolut ausgeglichen. Nach etwa 10 Spielen. Es ist haargenau absolut ausgeglichen. Du, das ist meine Offense, geh weg da. Ich kann den noch blitzen. Mag leider nicht zu weit, das ist ein bisschen schade. Ja, schon dieses Anfangsgenitsche voll zum Arsch. Du hast jetzt schon ganz ein übersaft Ding ja? Kopfdeckel, ich glaub's nicht. Voll übel. Warte, ich noch schnell, ich mich schnell wunder. Oh, ich. Du hast plus 1 Faktor, ich habe plus 3 Fan-Faktor. Aha, nein, du hast ein 10 Kick-Off-Event. Nicht mega unwahrscheinlich, kann es geben. Kick-Off-Event, Ctrl F. Sag, ich bin gerade schon am Nachlesen, was mit Kick-Off-Event ist. Nimmt mich schnell wunder. Ctrl F da. Kick-Off Event. Nicht. Kick-Off Event. Ja. Kick-Off Events. Ich möchte Tabelle haben. Geben wir eine Tabelle von Kick-Off Event. Winning the Match. Kick-Off Table. 10 ist Blitz fertig. Und man kann doch drei. Ah, Naffel, du. Nein, Naffel, du. Oh, ich glaube, meine Glücksstatistik wird sich heute wieder grundlegend verändern. Meine Fresse, du, jetzt wird ich zusammengeschrottet. Wer hat den Ball da, oder? Nein. Also, der kriegt der, der kriegt der, der darf auch noch aufstehen, machen wir das gut. Dann möchten wir gern den Ball in Sicherheit bringen. Ah, Sicherheit ist völlig overrated. Sicherheit ist völlig overrated, vielleicht in deiner kleinen Welt. Ich frage mich, ob es ein Achievement gibt, wenn alle Saurus umgehauen sind. Wo? Willst du nicht noch mal können draufhauen, wenn du die Mittellinie entlang geschoben hättest? Wow, Saurus töten, komm, das wäre geil. Nicht. Ja, das ist recht, hätte ich können. Ich habe ein bisschen Angst gehabt vom nochmal einem Move ohne Block. Ja gut, das wäre ja egal. Solange du kein Double machst. Ja, ich sehe, ich muss so meine Saurierarmee komplett neu formieren. Ja, mach das, komm. Klammerschanz, Klammerschanz! Nein, mit dem 5 plus, hallo! Hallo! Aber das ist, Muffel! das war mein letzter Zug gewesen, gell? Ich meine, ich hätte niemals einen Reroll gemacht. Nein, hätte ich gemacht, logisch. Aber hallo! Ah, das ist So, schon jetzt. Mission offen, jetzt gibt dir auch ein bisschen Mühe. Also. Eigentlich hätte ich all die Saurus gerade sollen markieren, das wäre schlauer gewesen. Was markieren? Ja, ich bin. Mit deinen Skinks kannst du irgendwelche. Oh, der Strip Ball sehe ich erst jetzt. Was Wer? ist das? Nein. Ah, nein. Also Block und Mighty Blow macht mir ein bisschen Angst, ganz ehrlich. Das ist Absicht. Ja, du kommst niemals weg mit deiner AGI. Also niemals ist nicht richtig, aber du kommst normalerweise nicht weg mit deiner AGI. Ah, den Seich gerechnet. Ich hätte das weiter sollen. Und er macht nur Pause. Eieiei, das läuft immer super. Ah, ich hätte so eine Folge mit dem. Hohoho. Eieiei. Das läuft wieder meine Ohren. Das ist vielleicht Drache, weil ich im letzten Spiel so extremes Würfelglück hatte. Ist nicht ganz ideal, andererseits. Ich hätte mit dem Ding sollen folgen, es ist mega blöd gewesen. Ja, mit solchen Würfeln wird das so nicht. Das ist Krass. unglaublich. Jetzt hast du jedes Mal ein Schieben gehabt, hä, bei jedem Block. Schieben oder ein Both Down, wenn ich keinen Block habe. Ah ja, das stimmt. Gut, das kann noch, also es kann passieren, wohlverstanden, aber ich bin sicher, es ändert noch. Und ja, wenn dann alle tot sind bei mir. Gut, einen K.O. kannst du dich also nicht beklagen. Ich habe einen K.O., nicht du. Eben, du hast einen K.O. Und ich kann mich nicht beklagen, wenn ich einen K.O. habe. Ja, ich finde, das ist okay. Okay. Du hast nur 8, oder, auf der Saurus? Ah nein, das ist auch 9. Okay. Ja, ist eine interessante Definition von kannst du dich nicht beklagen, aber ist okay, wenn wir so gelten. Also Rüstung Ja, 9 ich zu weiss brechen ist im Fall die Chance irgendwo bei 11% oder so. Ja, ich meine, du musst es 10 Ich hab schon Überleg mal, wie viel das. Wie Nein, ich das habe es du schon zweimal zusammen geschafft. Das ist schon krass. Jetzt kommen sie, hä? Machen. Wie ein Mohren. Was hat der Agility 1? Voll der Dodge-Gott. Ah, immerhin 16. Ich habe immerhin das Ding gehabt, weiss ich nicht. Ist okay. Alles voll gut. Die kann man noch nehmen, so am Schluss selber. Es gibt da so ein Blood Bowl Sound-Projekt, wo irgendwie so ein paar fanatische Leute irgendwelche Songs machen, so mit dem Blood Bowl Hintergrund. Habe ich letztens beim einen gehört, der gegen mich gespielt hat. Gibt es so Lieder für jede Rasse gibt es irgendein Lied. Und ich glaube, bei den Orks ist es irgendwie Pau, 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 Pau. Ich hau alles um. So in dem Stil. Aber genau von meiner. Wieso zwei rote? Ich will doch nicht zwei rote, ne? Ich könnte natürlich da reinblitzen, mit dem ohne Block. Was aber nicht einmal so mega schlecht wäre. Ist schon traurig, wenn die letzte Verteidigungslinie aus Kinks besteht. Das finde ich noch cool. Das glaubt er. Den Blitzer habe ich nur den, den ich könnte reinblitzen, aber das könnte ich natürlich durchaus machen. Oder so. Zwei rote. Ich müsste schon den wegbringen. Mach ich doch. Es go for it, habe ich gar nicht gesehen. Ja. Nicht genau das gewesen, was ich wollte, aber das nehmen wir doch. Ja, ich glaube, der kleine Kinky macht den Double Dice weg. Geiles Kink. Ja, der blöde Skink dort nervt. Ich würde auch mal einen Pau machen. Pau, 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 Pau. Gut, dann kommst du eh nicht durch. Feigling. Was? Ich mache jetzt ein magisches Kink-Move. Von dem habe ich ein bisschen Angst. So. Also Dodgen ist auf ein 4 Plus, oder? Ja. Und was habe ich One Place ohne Block? Mit zwei roten. Nein, One Dice ohne Block. Wieso hast du einen One Dice? Aha, mit dem. Ah, ich meinte, du willst mit Kroxi. 33%. So ist Dodge ist wahrscheinlicher. Das ist nachher ausrechnen. Ich könnte noch daher gehen. Komm, verbrat deine Rerolls. Was haben wir für einen Zug? Nein. Nein, kriegst du wieder keinen. Aua! Pau, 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 pau! Das tut weh. Das tut jetzt ganz fest weh. Ich hoffe es doch sehr. Nein. Hau weiß! Ach was. Easy Move. Ich finde, ich brauche da noch ein bisschen mehr Schlagkraft. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, ist ein bisschen verteilt. So, dann liegt rechts mal alles auf Ranzen. Wenn ich den da rausstossen und den umlassen, wäre das eigentlich eine super Sache. Das würde ich voll feiern, würde ich das. Wenn wir das mal probieren. Das ist zwar okay, habe ich aber nicht so wollen. Das finde ich jetzt einen komischen Move, den du gemacht hast. Ja, ich kann ihn wollen wegstoßen und dann dort vorlaufen. Also ich habe gehofft, dass ich ihn umlasse. Dann wäre ich da zwischendurch vorne. Wäre mein Ding gewesen. Aber das kann ich jetzt nicht. Okay, also nachdem du das jetzt vergamed hast, ich hätte das Kink in der Mitte weggeladen und hättest schon können durchrennen und das wäre nach Tackle Zones weg gewesen. Die, der da? Der in der Mitte, der Ah nein, ich muss ja auf der Ah, Pyramide. stimmt, der liegt ja am Boden. Ja, da hättest du freies Feld und du hast können sechs Felder move, du wärst recht weit hintergekommen, ich bin schon in Panik gewesen. Ja, das stimmt. Ah, ich habe den anderen nicht gesehen, das ist halt blöd. Der Kroxi hat, weißt du, das Feld vom Ding oben dran, auf dem Feld, wo. Und der andere liegt ja am Boden, ja. Ich habe es nicht gesehen. Das wäre wirklich möglich gewesen. Das wäre Hätte durchaus keine Chance, eine Möglichkeit keine Chance mehr gehabt zum Stoppen. Oder? gewesen. Den kriegen wir sonst um, das wäre eigentlich eine Idee. Den huren Kroxi hätte ich noch gerne weggemacht. Also ich habe mega keinen Stress, wie du merkst. Ah, der hat ja dodged, das arme Ding. Wenigstens etwas, was ich können. Ah, jetzt habe ich nein, den Kroxi vergessen. Ja. Das ist eh blöd. Komm, ist blöd. Mach blöd. Mach blöd mit dem Kroxi. Nein. Ich habe extra die Leute so hergestellt, dass ich dann noch wegräumen. Ja, jetzt kannst du Druck machen. Ja, wenn es dann gelingt, vom Würfeln her. Also der Block, das ist schon mal das Risiko ein bisschen kleiner. Ja, so ein Blockangriff ist scheiße. Warte jetzt mal. Du, der hat drei. Du musst mit ihm angreifen. Der steht, das ist egal. Du kannst mit dem hinten an. Nicht. 3, 4, 5, wenn wir einen One Dice haben. Müsste ich aber einen Stinky opfern. Mach ich nicht gern, mach ich nicht gern. Also, wenn ich mit dem nichts und dann geht's in die Hose, dann stehe ich ur schlecht da. Also, da oben wieder den Bonehead haben, dann. Nein, machen wir so. Der arme Loner Skink. Okay, Jawohl, sehr gut. So machen wir das. Gut habe ich den Loader angestellt. Da gibt es dann mal einen Apotheker. Ich habe einen Apotheker, krass. Ich habe einen Apotheker. Ich würde gerne nachher nochmal können zuschlagen, falls er nicht down geht. Schon ein bisschen blöd, hä? Bist du der Einzige, der Block hat? Komm. Wir vertrauen auf Naffel! Wollten wir eigentlich nicht. Okay, das steht eigentlich gut. Ist okay. Der hat doch 5, 3, 4, 5. Aha, das denkt halt nicht. Oh, das Ding ist noch das Kink, das lehne ich gut. Ich jetzt komm jetzt zurück. Der hat Angst vor so ein kleines Kinki. BAM! Und einfach. Oh ja, kill ihn, komm, tu nicht weh, tu nicht weh, tu nicht weh, stand auf dem Schampf von mir rum. Schade. Aber ich hab's probiert. Ich hab Block, du nicht. Ha! Geh weg. Geh weg, du böser Feind! Gell, ich muss in dieser Runde kein Touchdown machen, du solltest. Ich weiß nicht, ob man das wirklich so kann sagen. Also theoretisch schon. Also ich finde das eine schlechte Aussage, ehrlich gesagt. Mal Ja, wenn ich eins natürlich mache, solltest du ist das machen. gut. Wenn ich keins mache, ist okay. Okay, nachher bist du in der genau gleichen Situation. Wenn dich dann nicht für einen Cage kannst, dann ist es 0-0. Ja, das stimmt. Also ich finde, das sollte schon ein bisschen mehr Anspruch haben. Wenn es aufgeht, mache ich ein Touchdown. Wenn nicht, mache ich auch keins. Ist okay. Ein Toter, ein Schwerverletzter. So schwer ist er aber nicht. Ich würde es so geil finden, wenn du das Kindskind nachher würdest kommen. Boah, ich bin vorher mit einem gekommen, hey. Das langt doch. Hast du gesehen, wie es rauskommt? Man hat den Lohn genommen. Ist schon gleich. Hauptsache das. Das ist +1, gell? Bitte? Ist +1, gell? Was meinst du +1? +1 auf irgendwelche Assists. Hä? Was redest Block, du? Block, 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 Block. Ah, okay. Ja, als Kind fährt, ist kein +1 mehr auf irgendwelche Blocks. Ja, ist jetzt, ich finde nicht so die Hauptfunktion von das Kinkis, aber ja klar, das Kink ist Ballhandling, ohne Ballhandling. Ich meine, ich könnte sonst überall das Agility essen, ist vorbei. Ah ja, zuerst, für das müsstest du Ball haben. Das wäre von Vorteil. Solange du den Ball nicht hast, ist es gut, eine Tackle-Zone. Generator. Der stirbt. Wenn du für das willst, einen Blitz verschwenden, dann mach das. Das mache ich doch. Ach du Scheiße, du kannst mit diesen Viechern nicht rausrutschen. Keine Chance. Komm, schieb nochmal. Ja, es wäre schon mal schön, irgendetwas anderes zu haben, wie irgendwie Bus down zu schieben. Oh nein! Okay, das nehme ich. No Long-Term Effect. Soll ich den Apotheker nehmen? Nein, es kann nur schlimmer kommen. Oh, hätte ich jetzt das auch nicht genommen. Es wäre überheblich gewesen. Es Wenigstens wäre- schwarze draus. Aber jetzt kannst du natürlich schön aufräumen. Ab durch die Mitte, würde ich sagen. Ja, für das muss ich den aber umnieten, ne? Wenn ich den umnieten kann, dann würde das klappen. Die Frage ist, kann ich das? Ich kann nicht blocken und tun nicht. Ich habe noch 3 Rerolls. Ich kann das einfach riskieren. Das wäre natürlich schon geil. Ob ich ihn mit dem umniete oder mit dem. Wenn ich ihn nicht umnieten kann, geht er daher, dann kann ich da durch und den wegblitzen. Ach komm, dann jetzt, komm, da kannst du etwa 50 Mal draufprügeln, so ist denn. Nein, ich kann ihn nicht, ich habe nur zu wenig Schwarzsocks. Ja eben, wenn du mit dem drauf hast, dann schiebst du ihn rüber und dann kannst du mit dem Schwarzen draufhauen. Also, hallo? Ist immer zum Skink, der will kuscheln. Mhm. Will ich folgen? Ich will. Mhm. Finde ich gut. Und so nicht so drauf an, ne? So, jetzt der Reroll? Nein, das wäre blöd, aber... Wäre eine Überlegung wert gewesen, es sind eh nur noch drei Züge und drei. Du weißt, was ich meine. Stimmt. Auf der anderen Seite kann der Go for it nicht rausgehen. Ja, jetzt ist die Frage, was ich eigentlich will. Eigentlich weg von dem scheiß Croxy. Ja, aua! Der liegt da ganz fröhlich im Gras und macht einen Grasengel. Gras. Zwei, drei Züge. Comfortable, würde ich sagen. So. Ah, fuck, ey. Könnt ihr irgendwann mal etwas Schlaues würfeln? So wird das nichts. Ich muss noch keinen Verzweiflungsmove machen, du kommst noch nicht im Touchdown rein. Ach, das ist dann scheiße, mit das Kings muss ich stellen. Das haben wir eigentlich schon mal einen Pau gemacht in dem Spiel. Das kann ich dir gerade nicht sagen. Noch besser. So. Nein, aber da gehe ich davon an, zum Glück. Das ist im Fall nicht genau das gewesen, was ich wollte. Ah, so ist natürlich ideal. We call that Knuffles Kiss. Ich muss einfach markieren, das längt ja. Das ist bis jetzt kein einziger Reroll gebraucht. Meine Fresse. Was? Ist okay. Jetzt haben wir nicht aufgepasst. Ah. Das Übliche, würde ich sagen. Hättest du noch so dürfen umhauen, es wäre auch gegangen. Ja, ich weiß nicht, wie ich jetzt da noch zumachen soll bei dem Gewürfli. So, das ist Verzweiflungsmove. Ja, aber der stellt wenigstens zuerst den Kruxi her. Wobei, es bringt dir auch nichts. Der Kruxi, wie soll ich da den Der Nein, Kruxi ist eigentlich der Ding, der Saurus, aber es bringt dir auch nichts. Nein, es bringt überhaupt nichts. Der schiebt dann einfach weg. Das ist so. Das kannst du versuchen, aber was dann? Ja, ich meine, ich könnte den schon anmachen und nachher noch den Skin hier, aber der haust du einfach weg, das bringt überhaupt nichts. Nö, das bringt nichts. Wenn ich dann nicht irgendwann mal so ein bisschen würfelglücktechnisch das sich in meine Richtung ändert, dann könnte man da nicht weiter. Darum ja, Ohrknütschen. Ach, eigentlich brauche ich den, um die beiden zu tackeln. Hi, also es Du hättest einen Reroll gehabt. ist nicht. Ja, mit dem Lohn, hör doch auf. Ah. Ja, Naffel, du bist nicht auf meiner Seite. Wir haben beide so lieb gespielt und es entscheidet jetzt halt auf das Würfelglück über die erste Halbzeit. Mal schauen, was die zweite bringt. Ja gut, ja, ich hätte noch einen Reroll gehabt, hätte können verhauen, das ist schon so. Das wäre ein bisschen frech. Es wäre echt ein bisschen frech. Aber ich könnte es machen. Versuchen. Wäre eigentlich mega geil, wenn das würde gehen. Aber einfach sicher einen Touchdown machen kann ich auch. Ah, Sicherheit ist völlig überwertet. Sicherheit ist völlig überbewertet. Also jetzt 3, 4, 5, das wäre dann. Oh, das steht. Ja, darum habe ich das Kinky jetzt stehen. Ich hab Block, oder? Ja. Komm, raus mit dem Ding! Leider hat er nicht lange angekippt. Das Problem ist, ich kann nicht da her tun, dann muss ich nachher noch da durchdodgen. Und das schießt mich echt an. Ja, ganz so einfach hat es jetzt auch nicht gelassen. Aber ist alles machbar. Ja. Muss ich nicht würfeln, oder? Wenn ich dort reingehe. Eigentlich gehe ich in eine Tackle-Zone rein. Ich sehe das nicht. Ja, aber reingehen ist ja kein Problem. Du musst dich keine verlassen. Aber wieso greifst du nicht mit dem Ballträger an, den Block? Weil es mir längt, wenn er. Ja gut, okay. Das ist bei dir eh überflüssig. Meine Fresse, was haben wir wieder mal fürs ausgewogenes Würfelglück? Also, ich hätte noch Reroll. Also ich habe locker noch ein Two-Dice-Block mit Reroll. Ist auch eine kleine Chance. Ja, aber ja, also komm, lass es. Nein, also, du beklage mich nicht, gell. Two Dice! Two Dice without Block with Reroll ist eine 1%ige Chance, dass er in den Arsch geht. Machen wir kurz Pause. Ja, machen wir.